Im westfälischen Verl muss Asphaltfee Julia ihren zweiten Toilettentruck durch die Sicherheitsprüfung kriegen. Julia, komm einmal noch ein bisschen vor. Ein bisschen links. Ja. Gerade. Ein bisschen weiter noch. Gut. Bei diesem Fahrzeug hier, WC4, werden wir eine SP machen. Das heißt, das ist eine Sicherheitsprüfung. Die folgt immer 6 Monate nach der Hauptuntersuchung. Und da sind, fallen ein paar Blöcke weg, wie zum Beispiel Sichtverhältnisse und lichttechnische Einrichtungen. Damit ist ein LKW alle halbe Jahr unterm Prüfer. Ja, mit einer gesetzlich vorgeschriebenen Hauptuntersuchung oder eben der Untersuchung auf sicherheitstechnische Belange dran. Bei der ersten alten Lady hatte Prüfer Ludger schon einen kaputten Reifen angemahnt. Hoffentlich kommt wenigstens die zweite ohne Beanstandung durch. Ready? Ready. Einmal durch. SP. Eine stand nicht, wen hatten wir, ne? Gut. Und alles andere ist im grünen Bereich. Bremsen Gut. top. Ja. Bremsen wirklich top, Ja. muss man sagen, für so ein Auto. Ja, top. Top-Werte. Gute Ja, man Fahrer, sieht's. gute Arbeit. Ja, natürlich, gute Arbeit, ne? Gut eingebremst. Ja. Der erste hatte ein bisschen Mängel mit dem Reifen. Das beheben wir. Der zweite top. Auch Bremsanlage von unten sieht wirklich gut aus. Eine Glühlampe rechts war ein bisschen, da haben wir gerade eine neue reingebaut. Lichttechnisch alles top, läuft, sieht auch gut aus. Also kann sie ganz, ja, ich sag mal, sicher dann über die Straßen fahren mit dem Auto jetzt. Das ist wirklich gut gelaufen, muss man sagen. Ja. Gleich kommt die Juni, eine Servicekraft von uns. Und sie wird mit mir einmal den LKW aufbauen und dann gucken, ob alles drin ist. Denn morgen geht er ja raus. Und der Veranstalter kommt nachher noch, der sich die beiden LKWs angucken sollte und muss dann gucken, welchen er für morgen haben möchte. Juni stammt ursprünglich aus Venezuela und hat über eine Freundin erfahren, dass Julias Firma eine Aushilfe sucht. Hi. Hi. Hola. Hola. Alles fit? Ja, bei Ja, dir? ja. So. Ich bin gerade schon dabei, loszulegen. Ja, und jetzt sage ich dir erstmal, wie es hier funktioniert, ne, dass du das auch kannst irgendwann mal. Ja, hier. dann bitte. Okay, ja. Die 36-Jährige hat sich schnell als Servicekraft bewährt und sucht nun neue Herausforderungen. Für die Zukunft habe ich mir gedacht, dass ich selber den LKW fahren könnte, um die Events selber zu besuchen. Also tatsächlich konnte ich die letzten Wochen bei der Juni raushören, dass sie Interesse hat an einem LKW-Führerschein. Also sprich, sie sagte letztes Mal, also irgendwie, ich würde mir das auch zutrauen, so einen LKW-Führerschein zu machen, denn es wäre besser für sie von den Stunden her und sie könnte auch mich entlasten, ne? Wenn sie dann einfach fahren könnte, aufbauen könnte, den Service vor Ort macht und dann auch nach Hause fährt. Die zwei Frauen haben viel gemeinsam. Beide sind als Kind nach Deutschland gekommen, mussten sich durchs Leben boxen, sind Mütter und ehrgeizig. Es kribbelt, es kitzelt so, um das selber zu machen, um selber irgendwo hinzugehen, rauszukommen und den Truck zu präsentieren, aufzubauen und dass die Leute sagen, wow. Daraufhin waren wir natürlich verwundert und fanden das toll und haben gesagt, wenn das dein Ernst ist, dann unterstützen wir das und machen das mit dir. Während die zwei Frauen ihre Toilettentrucks klar machen, trifft aus dem 30 Kilometer entfernten Detmold Eventmanager Michael ein. Spitzname Mino. Endlich! Servus, hi. Hi. Ich habe noch nicht gewartet, Hallo. das ist die Juni. Juni? Mino, hallo, das grüß ist dich. Mino. Hi, hi. Das ist der Veranstalter, den wir morgen fahren. Nur mal so, morgen Genau. wird Juni mit mir mitfahren. Bist du dabei? Ja. Sehr schön, sehr schön. Ja, ich zeig dir beide Fahrzeuge. Wir haben sie für Cool. dich gerade aufgebaut. Dann kannst du dir tatsächlich einen aussuchen Ja. für morgen. Genau. Ja, ich würde einfach sagen, komm mit. So, auf Wir geht's. gehen jetzt erstmal in den ersten. Ja, Mino hat hohe Ansprüche für seine Veranstaltung morgen. also ich erwarte schon Luxus bei so einer Geschichte und auch was ganz Besonderes mit einer besonderen Ausstattung. Und eben das, was man nicht so auf jeder Straßenseite sieht, bei jedem kleinen Fest sieht. Also es muss schon was Besonderes sein. Julia ist da zuversichtlich. Einmal er hier Wow, mit Kamin. Schön warm. sehr schön. Scheint, als wäre der Kunde auch mit diesem Wagen bereits sehr zufrieden. Sehr, sehr schön. Sehr einfallsreich. Und natürlich, Und natürlich, Ja. du siehst, Eyecatcher Kamin. Sehr also ich finde, schön. das ist Cool. ganz cool gelungen, so dieser ganze Auf jeden Look, Fall. schön warm und kuschelig und gemütlich Auf jeden und dieses. hat was. Sehr schön. Ich finde ihn total toll. Er ist geschmackvoll eingerichtet. Er hat das gewisse etwas, wo ich von sprach. Und das ist mir wichtig und meinem Kunden auch wichtig. Also ich finde ihn super, bin aber noch mehr gespannt, was der zweite noch hergibt. Also jetzt schauen wir mal. Truck Nummer 2 bietet das maximale Kontrastprogramm.
Das ist das zweite Schätzchen. Ganz anderer Look, oder? Ganz anderer Look, ja, Hell, total. kühler, Auf jeden Fall wesentlich kühler. modern gehalten. Für welchen der beiden Trucks wird sich der Eventmanager entscheiden? Ja, super. Also ich finde ihn auch sehr schön, wirklich. Es ist natürlich ein totaler Unterschied zu dem anderen Wagen, keine Frage. Ich finde diesen halt ein bisschen moderner, stylischer, was das betrifft. Für mich persönlich, meine Meinung eher für die jüngeren Gäste. Und das andere eher für etwas, ich sag mal, 30 aufwärts. Aber der ist halt gemütlicher, das ist mein Empfinden. Aber ich finde beide Wagen toll, toll gelungen. Klasse. Ich bin noch hin und her gerissen, aber ich glaube, ich weiß es. Minos Event morgen zielt zwar einerseits auf ein etwas gesetzteres Publikum, aber andererseits liegt hell und modern zurzeit im Trend. Oh mein Lieber, hast dich entschieden. Ja, habe ich. Hast du? Ja, So hab schnell? Ich nehme den mit dem wunderschönen Kamin. Alter, das Kuschelige. Ja, genau. Die kuschelige Variante. Genau. Okay. Weil das einfach besser zu der Veranstaltung und zu den Gästen passt. Das ist der ausschlaggebende Punkt. Für den Dann Ski. soll es so sein. Dann packe ich ihn für dich ein Ja. und dann komme ich morgen damit angetuckert. Dann sehen wir uns morgen. Ja, ich bin mega freu mich. gespannt. Ich bin Super. mega gespannt, wo Alles ich da klar. lande. Super. Ich freue mich. Ich auch. Jetzt muss Mino nur noch den Geschmack seiner Gäste getroffen haben. Das wird er morgen herausfinden.